France Bleu Elsass. Die Weihnachtsperiode kommt so schnell, ganz schnell sogar, und es gibt schöne Sachen, wie ein bisschen überall im Elsass organisiert wird. Zum Beispiel ein schönes Konzert in Mulzen. Da reden wir davon heute Morgen mit unserem Gast, der Thierry Peter. Bonjour Thierry. Ja, guten Morgen. Ihr seid vom Komitee des Fêtes, glaube ich, ja, ich bin vom Festkomitee, ich bin der Präsident. Und wir haben in Mulzen Sonntag, am 2. Dezember um 17 Uhr, haben wir das Konzert, les Stentors singen Weihnachten. Ja, wunderbare Stimmen, gell? So ja, das ist schöne Opera-Stimme. Wenn ich singe, was dran gibt es Reihe, wenn Sie singen, kommt zu uns. Ja, das hoffen wir. Das schön Wetter ist am Sonntag. Oh, ihr seid ja immer so normalerweise. Ja, normalerweise ist der Gericht, sollte nichts passieren. Gell, wenn du nicht reitest, als man Geld spenden muss, wird der Dorf frisch machen. Man wäre auch ein bisschen der Verein entdecken in ein paar Minuten und was es Schönes gibt. In Mulzen zu morgen, das noch Noir Désir au sombrero de la mer. France Bleu Elsass. France Bleu. Au sombrero de la mer qui ont su traverser les océans du vide, à la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea. Tout part toujours dans les flots, fond des nuits sereines, ne vois-tu rien venir? Les naufragés et leurs peines qui jetaient l'encre ici et arrêtaient d'écrire. Always lost in the sea. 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 Ou qu'on crève un abcès, c'est le poison qui coule. Certains nageaient sous les lignes de flottaison intime à l'intérieur des poules. Oh, sombrero de la mer qui ont su traverser les océans du vide, à la mémoire de nos frères dont les sanglots si longs faisaient couler l'acide. Always lost in the sea. Always lost in the sea. Au sombrero de la mer, auf France Bleu Elsass.fr. Noir Désir, 10 bis 10. Wir sind mit dem Thierry Peter von Weihnachtskonzert reden mit der Stentors in Mulzen. Aber zuerst wollten wir ein bisschen mehr wissen mit dem Präsident vom Komitee des Fêtes von Mulzen. Was machen wir denn? Wie viele sind noch schon einmal in dem Verein? Wir sind 20 Personen, donc alle freiwillig. Und wir sind gegründet worden vor nächstes Jahr, feiern wir 20 Jahre. Aber da werden wir auch noch drauf machen und viel zu organisieren. Ja, da werden wir viel schönes Programm machen für das nächste Jahr. Noch im ganzen Jahr machen wir Fasching für die Kinder. Dann haben wir im Mai ein großes Treffen von Molsheim Kokshow. Ja, das ist die Kaferle, wie auf Mulzen kommen. Das letzte Jahr haben wir Not bis
700 Autos Du hättest steuern gerne dabei. in der Stadt mit der Kids. Das ist ein schönes Treffen. Dann machen wir auch im Sommer, der 4. Juillet. Und im Winter noch vielleicht das auf Weihnachten? Dann haben wir das Weinfest im Oktober. Und den ganzen Monat im Dezember haben wir Weihnachtsstimmung. Zum Beispiel jetzt nicht das Konzert von der Stentor, was sondern noch zum Beispiel? Nach der Stentor am 9. Dezember haben wir den St. Niklaus, wie kommt. Und du wirst um Sonntagmittag auf dem Marieplatz. Der Sonntag, der 16. Dezember, haben wir ein mittelalterliches Weihnachten, donc Noël d'antan. Da haben wir ein Bar, viel Umzug im Stadel. Und am 24. Dezember singen wir unter dem Tannenbaum um 17:15 Uhr mit den Kindern von der Musikschule und das Männerchor 1856 von Molse. Das war dann, wie ist das, der Donnerbaum und der Marieplatz? Wir haben einen großen Tannenbaum von eben 18 Meter. Ein schöner Tannenbaum dieses Jahr. Das ist schön, das machen wir nicht mehr überall, gell? So als Lied am 24. Ja. Noch nicht gehen versingen. Ja, um 24, um 17 Uhr, ja, das ist, ich glaube, wir sind aber der Älteste, wie es noch machen. Ja. Und das letzte Jahr haben wir fast 30 Personen da. Trotzdem, ja. Dann haben wir noch einmal ein Feuerwerk auf der Metzig, wie dann das Konzert stießt. Aber vorher wir mitsingen am 24. werden wir schon Beispiel am dem Sonntag mit der Stentor ein bisschen singen im Saal. Wir werden ein bisschen mehr erfahren über das Konzert in ein paar Minuten in unserem nächsten Treffen mit 9h50 le matin. Nur Robert Frank Jacobi, Alsa Cancan. Das Elsass ist Bitscherland, Mosel, Bade und Württemberg. Das ist France Bleu Elsass. Ja, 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 ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja, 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 ja. Bei uns findest du allerhand. Ja, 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 ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja, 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 ja. Findest bei uns im Elsassland. Wir haben große, wir haben kleine, nette Leute und Hundsgemeine. Alle Klassen, alle Rassen sitzen da auf der Terrasse. Es gibt Schüchel, Flammenküche, Bäckerofen, Zwiebelküche und der beste Wein vom Ländl. Du vergisst mir jeden Händel. Ja, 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 ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja, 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 ja. Bei uns findest du allerhand. Ja, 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 ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja, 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 ja. Findest bei uns im Elsassland. Schwere Mackes mit Kopinle, Trottoirhase mit Bodinle, Süchritengste, Fuchstraminer, Schlapperpater und Rabbiner, Schere, Schliefer, Dittler, Griffer, Schukotri und Oschesiefer und an jeder Straße-Eck, da haben wir 100 Hasenbeck. Ja, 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 ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja, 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 ja. Bei uns findest du allerhand. Ja, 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 ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja, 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 ja. Findest bei uns im Elsassland. Wir haben Tommy, wir haben Hansi und am Frida und am Samstag Restaurant voll mit Touristen wie im Münchers in der Pichte. Wir haben Rottner, wir haben Richard, miserable Politiker. Denn Paris tut uns regieren und uns an der Nase rumführen. Ja, Paris tut uns regieren und uns an der Nase rumführen. Ja, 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 ja. Kommt zu uns ins Elsassland. Ja, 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 ja. Bei uns findest du allerhand. Ja, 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 ja. Was du schon nicht finden kannst. Ja, ja, ja. Findest bei uns im Elsassland, im Elsassland. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Nathan. Que de Hervé, que de Moreno, Alors, les Stentors, c'est ça? Concert de Noël? Les Stentors chantent Noël à Molsheim. In Molsheim, wir reden davon mit dem Präsidenten vom Komitee der Fête, der Thierry Peter, wie mit uns ist. Thierry, die Stentors sind bekannt, gell, mit ihrer schönen Stimme. Und ich meine, auf Weihnachten soll es ganz speziell klingen hier in der Kirche von Molse. Ja, wir haben die Stentor wie auf Molse kommen, donc am Sonntag, den 2. Dezember um 17 Uhr. Donc,
das ist ein schönes Konzert, wie vorgesehen ist, mit schönen Weihnachtsliedern. Douce Nuit, Sainte Nuit und die ganzen Weihnachtslieder. Voilà, die ganzen Lieder von Weihnachten. Donc, das dauert von 17 Uhr bis 18:30 Uhr. Und da kann man jetzt noch reservieren. Gibt es noch ein paar Plätze? Es gibt noch ein paar Plätze. Aber nicht mehr viel. Nicht mehr viel, ja. Es geht auch schnell fort. Kirche ist groß, aber bon, die Plätze gehen gut fort. Donc, es bleiben noch ein paar Plätze, die können wir noch reservieren. 06 31 56 71 90 und der erste Anruf, wie kommt, bekommt 2 Plätze geschenkt. Aber wunderbar. Also das müssen wir unbedingt machen, für die Stantor will sein und mitsingen. Natürlich können alle mitsingen, gell? Normalerweise können alle mitsingen, ja. Und ich glaube, es gibt ein schönes Konzert. Wir haben eine große, schöne Kirche. Die ist 400 Jahre alt. Und machen Sie das für das erste Mal oder sind Sie schon einmal gekommen für euch? Für das Standort ist das erste Mal. Aber wir eben das so wie letztes Jahr haben wir Luc Arbogast gehabt, um den Moment im Weihnachten. Wir wollten, dass es eine Tradition gibt. Wir können das auch machen. Wir haben unser Pfarrer ist Ach, singt dort mit, gell? Er ist froh, wenn so Lied, wenn jeder da so viel Lied in die Kirchstätte kommen, wäre es aber recht. Unser Pfarrer hilft uns und auch der Kirchenrat, wie uns hilft und die ganzen Mitglieder vom Festkomitee. Und natürlich wird gesungen an dem Oven. Ihr werdet auch viele Sachen organisieren im Laufe von Monaten für Weihnachten, gell? Andere Sachen noch, es ist immer etwas los in Mulzen. Andere Sachen, wir haben den St. Nikolaus, wie kommt am Sonntag, dann haben wir ein mittelalterliches Weihnachten am 16. Dezember und dann singen wir Weihnachten unter ganzen Molzemer, wo die ganzen Leute wie kommen wollen, am 24. um 17:15 Uhr auf dem Marieplatz vor dem Tannenbaum und am Ende kommen alle Leute Glühwein und Jus de Pomme chaud. Aber wunderbar von Stimmen, gell? Brioche, für das Jahr schön fertig zu machen. Aber da tun wir zuerst ein bisschen Stimme richten, wenn wir singen in der Kirche in Mulzen. Il faudra chanter avec les Stentors, donc, qui chanteront de très très belles chansons de Noël. Hervé, on vous y invite tous avec le comité de fête de Molsheim ce dimanche 2 décembre à 17h. Merci Jonathan, et on rappelle que pour vous écouter, c'est sur internet francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Merci vielmals, Thierry Peter, aus noch zu uns gekommen sind. Merci. Wir hoffen, aus der Kirche vollbringen. Das sollte normalerweise klappen. Das sollte normalerweise gehen, ja. Viel Erfolg mit den Stantor an Sonntag, wie gesagt, und alle Informationen finden wir auf mulzen.fr. Natürlich werden wir so weitersteilen auf unserem Facebook und auf francebleuelsass.fr. Alle schönsten Weihnachtslieder, White Christmas, Mon Beau Sapin, Petit Papa Noël vom Tino Rossi, alle Lieder werden gesungen, Ave Maria, Minuit Chrétien. Ihr könnt die Partition ein bisschen richten, mitsingen im Publikum. Natürlich lautet sie ich ihn. An dem Wochenende rufen wir uns noch die 2 Plätze gewinnen, gell? Dank dem Komitee de Fête von Mulzen. Es ist 10 Zeit für Ihre Nachrichten. Schönen Tag Ihnen.